Gott. Hallo, mein Name ist Helmut, ich komme aus Tirol und ich zeige in diesem Video, wie man Blues Run the Game als Solostück auf der Akustikgitarre spielen kann. Ich beginne mit der Einleitung, mit dem Intro. Es ist im Grunde genommen ein einziger Akkord, D, und der mischt sich mit einem C-Akkord. Das kommt mehrmals vor in dieser Nummer. Das heißt, ich habe ein ganz normales G und der Mittelfinger und der Zeigefinger spielen ein C. G, C, deshalb G-C. Ich spiele die ersten vier Takte in langsamem Tempo. 3, 4. Beginnt die Strophenbegleitung und weil wir ja nicht singen, habe ich einige Melodietöne eingebaut. Ich spiele die ersten 1, 2, 3, 4 Takte ganz langsam. 3, 4. Spiele ich die nächsten vier Takte von hier bis hierher. 3, 4. C-Griff spielt natürlich der kleine Finger. Ich spiele vielleicht diese zwei Takte, weil hier etwas mehr Melodie ist, ein-, zweimal durch. 3, 4. Dann kommt G und GC, ich spiele diese zwei Takte. 3, 4. Und jetzt kommt für einige ein vielleicht etwas ungewöhnlicher D-Griff. Normalerweise greift man D so. Wir brauchen hier nur zwei Finger. Und zwar die tiefe E-Seite wird am zweiten Bund vom Mittelfinger gespielt. Und die dritte Seite im zweiten Bund vom Ringfinger. Also ich spiele diese vier Takte, 1, 2, 3, 4, langsam. 3, 4. Jetzt können wir die komplette Strophe spielen. Ich beginne von hier und ende an dieser Stelle. 3, 4.
kommt ein kleiner Zwischenteil. Ich habe hingeschrieben Solo. Sehr schöne Sequenz, diese zwei Akkorde. Ausgangspunkt ist der G-C-Griff, also G mit dem Mittelfinger und dem Zeigefinger, der einen C-Griff, also die beide einen C-Griff treffen. Und diesen Griff verschiebe ich um zwei Bünde und dann komme ich wieder zurück. Also keine Hexerei, klingt aber sehr schön. Also ich beginne jetzt, spiele diese zwei Takte langsam. 3, 4. Solo 1 und Solo 2, 3, 4. Jedenfalls viel Spaß beim Üben mit dieser sehr, sehr schönen Nummer und dann bis zum nächsten Mal.